Oh mei, es könnte auch so schön sein, wenn ich es nur so sehen würde, gell. Oh, wenn ich mich mal selbst vergessen könnte, dann könnte es so schön sein. Oh, dann wird Platz da, dass das Göttliche den Raum einnimmt, dass ich nicht mehr im Wege stehe und meine Urteilsfälle kritisiere und daran zweifle, dass es schön ist. Der Lämmerhürte sprach, nun kommt, ihr wilden Füchse, ihr hört ja eh nicht auf mein Wort. Drum lasse ich euch in euren Bauten und durch die Wälder ziehen, so wie ihr müsst, dürft, wollt und könnt. Füchse, schlau, wie ein Waschbär, wusch er sich, den Darm mit einem Einlauf. Aus, gesprochen, freundlich war der Verkehr zwischen den Parteien, die sich lebenswürdigerweise außerordentlich Mühe gaben, sich gut zu verständigen. Zwar sprachlich gesehen hörte man einige Missverständnisse bei dieser Kommunikation heraus. Doch wohl wahr, war es nicht ganz unvollkommen, wenn behauptet werden würde, dass ein schleichendes Gefühl der Transzendenz sich mystisch breit machte. Jaa, buja kule, kule bange, kuno, omne, omne, padme, haddi, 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 hamakanoko.